Sturmgebet durch neun Tage zu den heiligen Engeln. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebeskomme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebeskomme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebeskomme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Das Domgebet durch neun Tage zu den heiligen Engeln ist ein inständiges Gebet an neun hintereinanderfolgenden Tagen, um die Fürbitte der heiligen Engel zu erlangen. Allmächtiger, ewiger, dreieiniger Gott. Ehe wir deine Diener die heiligen Engel beschwören, fallen wir vor dir auf die Knie nieder und beten dich an, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Du seist gelobt und gepriesen in Ewigkeit. Alles, was du geschaffen, möge dich anbeten und lieben und dir dienen, du heiliger, starker und sterblicher Gott. Auch du, Maria, Königin der Engel, nimm unser Flehen zu deinen Dienern gnädig an und leide es weiter, du Mittlerin der Gnaden, zum Thron des Allerhöchsten, auf das wir Gnade, Rettung und Hilfe finden. Amen. Ihr großen heiligen Engel, ihr seid uns von Gott zu unserem Schutz und zu unserer Hilfe gegeben. Wir beschwören euch im Namen des dreieinigen Gottes. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen des kostbaren Blutes unseres Herrn Jesus Christus. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Allvermögen den Namen Jesu. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch alle Wunden unseres Herrn Jesus Christus. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch alle Matern unseres Herrn Jesus Christus. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch das heilige Wort Gottes. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch das Herz unseres Herrn Jesus Christus. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Liebe Gottes zu uns. Amen. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Treue Gottes zu uns. Amen. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Barmherzigkeit Gottes zu uns. Amen. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen Marie, der Königin des Himmels und der Erde. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen Maria, eurer Königin des Himmels und der Erde. Eilet uns zu helfen. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen Marie, der Mutter Gottes und unsere Mutter. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch bei eurer eigenen Seligkeit. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch bei eurer eigenen Treue. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch bei eurem Kämpfertum für das Reich Gottes. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch, decket uns mit eurem Schilder. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch, schützelt uns mit eurem Schwert. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch, schützelt uns mit eurem Lichter. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch, rettet uns unter den Schutzmantel Mariens. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch, bergt uns im Herzen Mariens. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch, legt uns in die Hände Mariens. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch, zeigt uns den Weg zum Tor des Lebens, dem geöffneten Herzen unseres Herrn. Eilet uns zu helfen. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch, geleitet uns sicher zum himmlischen Vaterland. Eilet uns zu helfen. All ihr neun Chöre der seligen Geister. Eilet uns zu helfen. Ihr Engel des Lebens. Eilet uns zu helfen. Ihr Engel der Kraft des Wortes Gottes. Eilet uns zu helfen. Eilet uns zu helfen. Ihr Engel der Liebe. Eilet uns zu helfen. Ihr unserer Besonderen, uns von Gott gegebenen Begleiter. Eilet uns zu helfen. Heiliger Erzengel Michael, du Fürst der himmlischen Herrscher, du Besieger des höllischen Drachen. Du hast von Gott die Kraft und die Macht erhalten, durch die Demut den Hochmulb der Mächte der Finsternis zu vernichten. Wir beschwören dich, verhilf uns zu einer wahren Demut des Herzens, zu einer unerschütterlichen Treue, den Willen Gottes immer zu erfüllen. Zu einem Starkmut in Leid und Not. Erf uns zu bestehen vor dem Richterstuhle Gottes. Heiliger Erzengel Michael, du Engel der Menschwerdung, du getreuer Bode Gottes, öffne unsere Ohren, auch für die leisen Mahnungen und Lockrufe des liebenden Herzens unseres Herrn. Sei uns immer vor Augen. Wir beschwören dich, dass wir das Wort Gottes Recht verstehen, eben nachgehen und gehorchen und das vollbringen, was Gott von uns will. Verhilf uns zu einer wachen Bereitschaft, dass uns der Herr, wenn er kommt, nicht schlafend finde. Heiliger Erzengel Raphael, du Liebesfeil und Arznei der Liebe Gottes. Verwunde, wir beschwören dich, unser Herz, durch die brennenden Liebe und lasse diese Wunde nie heilen, damit wir auch im Alltag immer auf dem Weg der Liebe bleiben und durch die Liebe alles überwinden. Helft uns, ihr großen heiligen Brüder, Mitknechte vor Gott. Schüßet uns vor uns selbst, vor unserer eigenen Feigheit und Lauheit, vor unserer Ich-Sucht und Habsucht, vor unserem Neid und Misstrauen und unserer Gier nach Sattwerden, Annehmlichkeiten und Anerkanntsein. Löst uns von den Fessern der Sünde und Anhänglichkeit, ein Irrdisches. Nehmt uns die Binde von den Augen, die wir uns selber umgetan haben, damit wir die Not um uns nicht zu sehen brauchen und geruhsam uns selbst betrachten und bemitleiden können. Setzt uns den Stachel der heiligen Unruhe nach Gott in unser Herz, damit wir nicht aufhören, Gott zu suchen in Sehnsucht und Reue und Liebe. Hilft uns im Kampfe mit den Mächten der Finsternis, die uns heimlich umschleichen und bedrängen. Hilft uns, dass niemand von uns verloren gehe und wir einmal jubelnd in ewige Seligkeit vereint seien. Amen. In der Novena Sturmgebet durch neun Tage beten wir am Montag, am Morgen das Sturmgebet und rufen untertags auf die heiligen Engel an. Heiliger Michael, steh uns mit deinen Engeln bei, hilf uns und bitte für uns. Heiliger Gabriel, steh uns mit deinen Engeln bei, mit deinen heiligen Engeln, hilf uns und bitte für uns. Heiliger Raphael, steh uns mit deinen Engeln bei, hilf uns und bitte für uns. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Und allen deinen Segen gibts. Vielen Dank.